befindet sich ein Laboratorium, in dem die vulkanischen Aktivitäten von Timanfaya überwacht werden. In diesem Observatorium werden die seismischen Aktivitäten, die Deformationen sowie thermische bzw. gasförmige Emissionen beobachtet. Während des Aufstiegs am Macizo del Fuego kann man deutlich den risshaften Charakter der durch die Dünnflüssigkeit ihrer Lava und ganz besonders durch das heiße Salzwasser, das aus den Kratern in Form von gewaltigen, bis zu 30 Meter hohen Geysiren emporschoss. At which we now find ourselves was the epicenter of the eruptions and is 525 meters high at its summit. This volcano was covered with slag and ashes from the 18th century eruptions. In 1824, but anyway you will get it right when you come to the route. Did we have more eruptions for 3 months? And since then have we had volcanic silence here on the island. And the result of all that is that we are on 100% volcanic island with exactly 109 volcanoes and 3 Corona sein Ausbruch. Und dieser Ausbruch, das ist auch noch